Alle zusammen, ich bin da. Heute ist Donnerstag, Motivation, ich bin mir sogar da, Mann. Also, Leute kommen mir, go fragen. Leute sagen mir, du bist wohl arrogant, eingebildet, du bist eingebildet und arrogant und so, bla bla bla, du tust Nachrichten nicht zurückantworten. Also, ich sage euch, wieso ich eure Nachrichten nicht zurückantworte. Erstens, ich bin da. Nee, Spaß, Mann. Also, ich bin selber ein Lehrling im dritten Lehrjahr und ich habe ab April Prüfungen, Lehrabschlussprüfungen, und Problem bei mir ist, ich bin ein Sonderfall, wo ich weiß, es ist ein bisschen traurig, aber ich bin wirklich dumm. Ich bin so dumm, dass meine Klassenlehrer weiß nicht, ob das eine Krankheit ist oder etwas spirituell oder etwas einfach so dumm sie kann. Darum bin ich viel am Lehren und zweitens, die Leute schreiben unnötige Sachen, wo mir eigentlich nicht, ja, was soll ich schreiben, wenn jemand kommt zu mir und sagt, du schwarze Sieg? Was soll ich schreiben? Soll ich schreiben, nee, ich bin weiß oder was? Sogar die machen falsche Plan, Mann. Aber, wie gesagt, ich muss wieder viel für Schule machen, für Schule, wo ich meine, wenn jemand die Lehrabschlussprüfung nicht besteht, der ist ja am Arsch, Mann, wo ich meine, ja, wir sind 3 Jahre lang in Schule gewesen, und ich kann mir nicht vorstellen, noch ein Jahr dort die Schule zu gehen, Mann, das ist Katastrophe. Auf jeden Fall, ich bin da, morgen ist Freitag, ich wünsche euch allen einen schönen Abend. Tschüss.